Welkom naar onze Evangelium-series. En vandaag wil we zijn, wat zegt de Evangelium zullen ons passeren, nadat we geraad zijn. Wat deed de radung in ons en wat zullen we doen met de radung, wanneer we ons aangegeven hebben naar Jezus Christus. We zullen Jezus Christus navolgen. Er wordt verken geredet van waar we zum Glauben komen, waar we geraad kunnen zijn. Aber we moeten nog leren wat passiert in ons, of wat zullen we doen na de radung. En wörtlich gezegd, de radung en Jezus Christus navolgen als topgebogen. Dat is beides Part van wat de Evangelium ons leren deed. Dan werden we zeggen dat Jezus Christus navolgen als Part van de Evangelium-boodschap. We worden een bisschen schwere tijd hebben met Jezus Christus navolgen, dat wordt niet gouden nodig zijn, wanneer we proeven Jezus aan ons eigen kracht na te volgen. Aber wanneer we dat begrijpen dan wat Jezus gedaan heeft voor ons, dat Hij ons een nieuw geboorte heeft gegeven, waardoor we de kracht hebben en de verlangen hebben om hem navolgen, dan is dat gouden nodig. Dan is dat gouden nodig, wil Jezus jeet met ons, Hij geeft ons de kracht en Hij wordt ons niemals verloren. Denk ik aan de woord in Matthäus kapitel 11, 29 tot 30. Dat zegt, laat je mijn juk op en leert van mij. Wilt ik zijn schoonmoedig en van harten deemoedig. En je worden ruwvingen voor je zeil. Wilt mijn juk draagt niet en mijn last is licht. Jezus zegt, mijn juk draagt niet en mijn last is licht. So, wenn wir Jesus Christus nachfolgen, dann werden wir nicht on sein, das eine schwere Upload. Was Jesus uns verraten hat, ist leicht. Und das nicht, dass es leicht ist, dann das einmal nur tun. Aber dort, was Jesus uns ableihen hat, ist leicht. Die Bibel lehrt dann, dass das ein Wort für Jesus Christus nachfolgen. Und das wird es ein Jünger sein. De Bibel leert veel van Jünger en er zijn twee weerwoorden van Jünger reden. Eerstlich in Matthäus kapitel 10. De eerste vers redt van de 12 Jünger, wat Jezus zichzelf roepen deed, dat zij, die 12 mannen worden arm navolgen. En dan later in de Apostelgeschichte kapitel 6, de 7e vers, redt van alle die, wat nu Jezus Christus naar hemel voeren deed, die arm navolgen deden. En zo, dit brengt ons naar wat is dat, om een Jünger zijn. Een Jünger zijn meint dat we een navolger zijn van de persoon. We proeven dat na te leven, na te doen en na te zijn wer ons meester en ons Herr is. En wanneer we zijn, we zijn een Jünger van Jezus Christus, we meinen Jezus Christus is ons meester, Hij is ons Herr en we proeven hem na te doen, na te leven en na te zijn. Zo dat is dan een paar tekenen wat men dan in Jezus Christus navolger te zijn, of een Jünger zijn van Jezus Christus. Een Jünger streeft Jezus Christus na te zijn. Wanneer we denken aan ons geloven, we denken aan wat het meint om een Christ zijn. Te veel van ons denken dan, een Christ zijn meint dat we blijven van dat slechte weg. En we proeven ons best dat goud te doen. Maar een Jünger zijn heeft een veel diepere mening als dit. We zullen niet besproeven de dingen te doen wat God ons bevolen heeft. We zullen proeven zoals Christus is te zijn. Dat meint niet dat we nu worden God zijn, of kleine Gotten zijn. Dat meint, we proeven hem nooit te doen. En ik raak zo weg dat Jezus Christus leibtollig is, wel wie leibtollig zijn. Christus Jezus Christus geraakt is en wil Hij mensen behandelen dat, wel wie nu van hart geraakt zijn. En zo jij dat wieder met alle van God zijn karakter wat we in Jezus Christus zijn. We willen niet bloos dat doen wat Jezus Christus ons nou roepen dat, we willen zoals Christus zijn. Dit meint dan dat we moeten zijn wat is innerlijk in ons. Niet bloos wat we doen, maar wat wil God in ons hart schaffen. In Epheser kapitel 5, de eerste en tweede vers,
Erste und zweite Vers sagt, als Gott seine Leibetjänger streeft am Arme ähnlich zu werden, haben seine Leib einen zum anderen als Christus zu uns hat, und sein Leben für uns opfert, und es ist scheinen gerecht, und dem Gott einen gefallen hat. Er sagt, wir streeft einmal ähnlich zu werden. Wir sollen ähnlich streben, um es Jesus zu sein. Dann gibt er uns ein Beispiel. Der Leib, was Jesus hat für andere, so ein Leib soll wie auch haben. Und dann in Jünger verlangt Jesus Christus in ihr Bauten nur zu folgen. So das kommt ruhig von was wir sagen, das kommt ruhig von was ein Hort ist, von uns hört, da wir Jesus Christus dann nur folgen in was wir tun. Johannes Kapitel 8, 31 bis 32 sagt es dort. Jesus sagt zu den Juden, die an mich glauben, wann je wie dort wird bleiben, was ich ihnen gelehrt habe, sind je wahrhaftig meine Jünger. Dann wo je weiten, was die Wahrheit ist, und die Wahrheit wird je frei merken. Er sagt, wenn wir Jesus Christus nur vor ihr sind, dann müssen wir bei ihnen wird bleiben. Ohne weiter zu sein, wir müssen die Wert holen, wir müssen dort ausleben, was Gott von uns verlangen hat. Dort, wo er uns gelehrt hat. So wird das in Jünger Jesus Christus nur folgen. Ich glaube, das Christentum fehlt nicht mehr, ich glaube, die Menschen. Jesus fehlt mehr nur folgen. So wo da wir Jesus Christus nur folgen? En Jünger, der Jesus Christus nur folgen in Glauben. Durch Glauben nehmen wir Jesus Christus in Genot an. Und der Glauben soll nicht abhören, wie dann nicht Jesus Christus Tom Kreuz nur folgen im Glauben. Und dann dort als der eng von uns glauben. Wir dann jeder Tag uns vertrauen und glauben und dort bleiben, was Jesus uns gegeben hat. Und im Glauben und Vertrauen wandeln wir mit Jesus Christus. Das sind dann vielleicht Zeiten, wann wir Dinge durchgehen, was wir nicht verstehen. Und wir hatten eine schwere Zeit, dort auszuleben, was Gott für uns hat. Aber wenn wir nur Jesus checken, wenn wir am Vertrauen, dort wenn wir in schwere Zeiten nachfolgen, dann dort er wird immer mit uns sein, er wird uns die Kraft geben und er weiß, was besser ist für uns. Wieder ein Jünger, der Jesus im Geist nur folgen. Der Heilige Geist nur folgen. Römer Kapitel 5, der 5. Vers sagt, Hoffnung lässt uns nicht zu Schande werden, weil uns durch den Heiligen Geist, der uns gegeben hat, Gott seine Leben uns Horten gegoten ist. Gott seine Leben ist uns Horten angegoten durch den Geist, was in uns schaffen wird. Gott gibt uns die Kraft, am Not zu folgen, durch den Heiligen Geist. Und dann Gott hilft uns am Not folgen, durch seine Gnade. Durch Gott seine Gnade, wird Gott uns das neue Leben schenken. Und durch Gott seine Gnade hilft Gott uns am Nachfolgen. Und viel von dem passiert, weil er uns gewesen hat, wo wir wandeln sollen. In Psalm 119, 104 und 105 sagt, durch dein Wort verstehe ich deine Wege. Deswegen kann ich alle falsche Wege nicht leiden. Den Wort ist eine Lampe, mir den Weg zu wiesen, auch ein Licht, mir den Stich zu bedachen. Gott hat uns sein Wort gegeben, so dass wir weiten, wo zum Jesus Christus noch folgen. Jesus Christus hat nicht uns gesagt, dass wir sollen am noch folgen und dann uns Tag lassen, so dass wir das selbst machen, ausführen, was wir das tun. Jesus Christus hat durch sein Wort uns gewesen, wo zum am noch folgen. So durch das Gnade gibt Gott uns dann die Kraft, zum rein bleiben, wenn wir Jesus Christus noch folgen. Gnade gibt uns dann nicht eine Ursache zum Singen. Gnade nimmt die Ursache weg, dort wir haben zum Singen. Römer Kapitel 6, der 14. Vers sagt, der Sinn soll nicht ewig herrschen können, weil sie nicht unter das Gesetz, aber unter die Gnade. Und dann wieder, Gnade lehrt uns zum Nähsein zu sind. Titus Kapitel 2, der 11. und 12. Vers sagt, weil Gott seine selige Gnade erst
für alle Menschen für einen Tag gekommen. Der lehrt uns auch, die Gottlose in der weltliche Leidenschaften auf zu sein, uns zu beherrschen und aufrichtig in Gottes fürchtig in dieser Welt zu leben. So dass als Gott seine Gnade, wird uns lehren, der wird am Nähe sein zu sind. Wieder Gott seine Gnade, Gott seine Haupt, der uns halten, dass wir nicht brocken sind. 1. Korinther Kapitel 13 sagt, aber nu haben wir noch mal menschlich bekannt Versegnungen getroffen. Gott ist treu, er wird dort nicht verloren, dort die Schwander versorgt worden, aus die Kraft haben. Er wird für einen Weg sorgen, aus der Versegnung rauszukommen, so dass je dort vertrauen kann. Wir wollen niemals in der Stadt sein, wo die Versegnung so stark ist, dass wir nicht können, in Gott seine Kraft durch einen Weg rausfinden. So wenn wir dann fallen, dann, das ist nicht Gott seine Schuld. Das ist, wer nicht Gott seine Gnade haben, angefunden, dass er uns erhaupt ist, dass wir wieder raus können. Und dann, wenn wir kort kommen, Gott seine Gnade ist einmal durch für uns. Gott seine Gnade ist gratis unser Fehler. Gott seine Gnade ist durch einmal für uns, dass wir die zweite Gelegenheit haben, am Not zu folgen. So werden wir nicht brauchen, Jesus Christus Not zu folgen in uns in Kraft. Wer wir lieber Jesus Christus in seine Gnade nur folgen. Und dann in Jünger sich ganz han zu Jesus Christus nur folgen. Gott will nicht unser ewig Wiesel. Gott will uns ganzes Leben haben. Ich glaube, viel zu viel von uns, wenn wir Jesus Christus nur folgen sind, wir leben für uns selbst. Und dann, dort wird ewig bleiben, dort wird wir nicht viel recken, dann dort geben wir dann an Jesus. Aber wir sollen ganz hingegeben nur folgen sein. Du sollst nicht uitbleiben. Du sollst nicht sein, was wir für uns selbst tun. Du sollst alles sein, was wir nur Jesus geben tun. Alles geben wir haben. Ich glaube, das ist fertig schon. Dort Jesus Christen sein unsere Radung bloß an, so sind Fire Insurance. Solange wir Gebet haben und solange es Gott unseren Sinn hat vergeben, dann sind wir gut. Aber wenn wir uns ganz ein Leben hingeben, für den, wer uns sein ganzes Leben geben wird, für uns. Wir sollen alles hingeben nur Jesus. In der Bibel lehrt uns, viele Stellen in dem Neuen Testament, dass Jesus Herr ist. Was meint er, dass Jesus Herr ist? Das meint, dass Jesus ist der, was uns leiden wird. Er ist Herrscher über uns. Er ist der Boss über uns. Er ist uns Leidner. Und wir sind arm und adon. Das meint dann, dass es kein Raum in uns leben, dass wir für uns selbst können leben. Alles, was wir sind, alles, was wir tun, das soll sein, dass Jesus Christus noch folgen. In Römer Kapitel 10, der 9. Vers, wir lesen das letzte Mal, wie uns wird gelehrt, was wir tun sollen, um diese Errettung annehmen. Ein Port von Gott anbeten, Port von Jesus Christus anrufen für die Errettung, als Jesus Christus als Herrn bekennen. Und dann Jesus Christus nur folgen, ganz hingegeben sein an Jesus Christus, als für Lebenszeit. Wir sollen Lebenszeit Jesus Christus nur folgen. Kriegst du es mit dem Glauben? Uns ganz hingeben, haft Gott in eng. Wenn wir gerat sind, wenn wir Jesus Christus nur folgen, du hast niemals eine Zeit, wo Gott nicht unser ganzes Leben verlangen wird von uns. So werden wir nicht uns zurückhalten von Jesus, werden wir uns ganzes Leben nach ihm geben. Und dann, wir sollen alles abgeben, um Jesus Christus nur folgen. Wir sollen alles zu sehen sagen, was uns hindern wird, um Jesus Christus nur folgen. Matthäus Kapitel 16, der 24 und 25 Vers sagt, dann sagt Jesus zu seinen Jüngern, wenn wer mit mir mitkommen will, muss er von sich selbst verjäten, und den sein Kreuz auf sich nehmen und mitkommen.
Wils wer sein Leben raten will, wird dort verlieren. Aber wer sein Leben am Mint haben, verlieren wird dort weiter finden. Er redet hier, wir sollen uns Kreuz abnehmen. Wir sollen von uns selbst verjeten. Ohne wahr zu sein, dort wird unser Verlangen erst, dort wird wir zu sehen sagen, dort wir für Jesus Christus seine Verlangen leben tun. Na, er redet hier von einem Kreuz abnehmen. Und der Kreuz ist ein Symbol für ein Tod. Was soll Tod gemerkt? Unsere Sünde und die Verlangen für die Sünde. So, wenn wir bloß für uns selbst leben, dort sollen wir in der Weg zu sein, Tod merken, dort wir uns ganz hingeben an Jesus Christus. Und alles, was uns hindern wird, alles, was uns zurückhalten wird, wenn dort Sünden ist, wenn dort Dinge ist, was uns weghalten wird von Jesus Christus nur vorhin. Wenn dort vielleicht auch gute Dinge sind, aber die uns zurückhalten tun, dann sollen wir die Dinge auf sein, so dass wir können Jesus Christus von vollen Hort nur vorhin. Ich will uns weiter hoffen denken, dass Jesus Christus nur vorhin meint nicht bloß, dass wir die Dinge nur tun, was Jesus Christus tut. Wir proben von Hort zu sein, wie Jesus Christus ist. Dort hat dann weniger zu tun mit dort anderen, was wir vom Büten tun. Es Jesus Christus unkreant mit uns Hort schaffen, so dass wir am Dollar lecken tun. Du sind dann Sonne, was nehmen Jesus Christus an im Glauben, aber dann proben in ihnen Kraft, Jesus Christus nur zu feiern. In der Bibel, besonders in Galater, sagen wir, dort, das ist, was die Bibel von reden, der die Satz proben, Jesus Christus nur zu feiern. In Ordnung Weg zu sein, wir proben ihn an, durch was wir tun, durch wo wir die Satz holen, Jesus Christus zufrieden stellen. Aber proben, Jesus Christus nur zu feiern, durch die Satz bringt Sklaverei. Wenn wir proben, den Gesetz zu holen, wir müssen den ganzen Gesetz zu holen, oder wir sind Sklaven der Sünde, wenn wir den Gesetz brechen. So, ohne dass wir perfekt sind, sind wir in Fehler. Aber Gott seine Gnade gibt uns immer die Kraft, um Jesus Christus nur feiern. Und der Gesetz und proben, Jesus Christus nur zu feiern in uns ihre Kraft, laat uns immer kraftlos gehen sein. Wir haben nicht die Kraft, um Sinn auf sein. Wenn wir dann nicht proben, Jesus Christus in ihnen Kraft nur zu feiern. Wenn wir uns lieber hingeben, dass Jesus Christus in uns schaffen wird. Wenn wir Jesus Christus nur feiern in was wir tun, aber wenn wir erst sein, was will Jesus Christus in uns Hort tun, dort unser Verlangen, dort, was wir wollen tun, ordentlich ist, so dort, was von dort kommen wird, wird Gott und reich sein. Ich will von dir schließen mit ein paar Fragen für uns. Wenn du in Jesus Christus nur vor dir bist, und du ein Christ bist, hast du alles abgegeben, um Jesus Christus nur vor dir. Und wenn du sagst, du bist in Jesus Christus nur vor dir, dass du am nur vor dir, in wer du bist, oder bloß in was du tust. Und wenn du in Jesus Christus nur vor dir bist, jeder klar zu sein, dass Jesus ein anderes merkt in dir. Ich will dir von dir danken, dass du mit mir dieses Video durchgegangen hast, und Gott sehen.